wir beginnen heute, also das Thema Teenager. Wir waren schon irgendwann Teenager, waren wir ja, oder wir sind jetzt, oder unsere Freunde oder jemand in der Familie ist Teenager. Wir sprechen gerne darüber und was sind die Probleme oder Möglichkeiten nehmen Sie, wie nehmen Sie, also was bedeutet Sie für Teenager? Ja, bitte, wer beginnt? Ja, ich möchte das beginnen. Bitte schon. Guten Morgen alle. Guten Morgen alle. Heute diskutieren wir über das Thema, wie kann ein Teenager erfolgreich Leben führen. Das ist ein wichtiges Thema. Am meisten sind Teenager. Ich bin auch eine Teenager. So, ja, in dieses Jahr in Teenager, man macht viel Fehler, weil er so viele Sachen, er neu ist. Zum Beispiel mehr als 70% oder 60% Teenager trägt Drogen oder Rauchsmittel. Aber man für ein erfolgreiches Leben zu führen, man muss fokussieren sich auf positive Sachen, auf Erfahrungen und Lernen. Erfahrungen und Lernen sind sehr, sehr wichtig. Wenn man macht neue Sachen jeden Tag, zum Beispiel, man kann auch reisen gehen, man kann auch meditieren oder Yoga machen oder eine Sport tragen oder eine Buch lesen. So, diese Erfahrung wäre sehr besser für einen Mann, ein erfolgreiches Leben zu führen. Also, in dieses Jahr braucht man eine gute Lehrer. Der kann eine gute Route oder eine beste Route finden. Durch einen Mann eine beste Route finden kannst. Ja, und alles erfolgreich ist wie je mehr bewusst ein Mann ist, desto mehr erfolgreich man sein. Ja, das war alles. Ja. Dankeschön. Bitte schon, sehr gut. Ja, natürlich. Im Teenager-Alter verändern sich einige Kinder. Ja, wir alle haben eigentlich, wir gehen durch externen oder internen Veränderungen. Es gibt hormonelle oder Pubertät gibt es da, soziale Erwartungen gibt es da, Eltern erwarten auch viel und die meisten Teenager sind eigentlich dann verwirrt. Sie wissen dann gar nicht, was wäre die richtige Richtung. Sie denken viel und dann wollen sie auch die Welt eigentlich gewinnen. Aber ohne Richtung, ohne Leitung wird das problematisch. Sie brauchen Geld, aber Geld gibt es noch nicht. Sie sind noch Studenten. Sie lernen, dann das bedeutet, sie verdienen nicht. Aber sie brauchen Geld. Sie brauchen Unterstützung. Sie haben Probleme und dann sie schämen sich. Sie wollen nicht gerne über diese Probleme diskutieren. Auch nicht mit Eltern und in vielen Fällen auch nicht mit Freunden. Also diese Zeit ist ja einfach anders. Man ist unter Druck. Oder? Wer will ja? Weitermachen bitte. Sie können also eigene Erfahrungen sagen, jemand hat vielleicht auch geholfen, sowas. Sie können alles sagen. Und also Eltern spielen eine wichtige Rolle in Teenagerjahren. Unterstützung von Eltern, Unterstützung von Lehrern sind sehr, sehr wichtig. Und also mehr als 60%, ungefähr 60% Teenager sind in Depression und wegen einige Gründe. So, alles spielt eine wichtige Rolle. Ja. Natürlich. Ja, Sie haben recht. Okay. Und für Geld, gar nicht jetzt. Ja, für Geldprobleme gibt es so viele, zum Beispiel, vor 3 oder 4 Monate, ich habe eine Nachricht gelesen, dass eine Rabbi, dass für Geld ein Teenager, eine Gruppe des Teenager hat in einem belästigenden Anrufzentrum gearbeitet und sie waren bewaffnet.
Ja? So, das kann nicht sein. Eine Unterstützung brauchen ist sehr wichtig. Ja. Genau. Ja, Kunal. Ja, Druck vielleicht ist überall. Teenager natürlich sind unter dem Druck, aber Druck ist überall. Vielleicht ein 2- oder 3-jähriges Kind ist auch immer unter dem Druck, weil er nur 20 Spielzeuge hat. So, wir können nicht so sagen, dass wir sind immer noch wir sind unter dem Druck. Druck ist überall. So, wir können nicht so sagen, dass Druck ist auch ein Faktor, der nur für Teenager sind. Nein. Wie kann man sich richtig benehmen oder wie soll man das handeln? Das ist die Kunst. Und wie Sie schon erwähnt haben, dass Leitung wäre am besten, wenn man früh im Leben das bekommt. Und wenn es geht nicht, wenn vielleicht in den meisten Fällen viele oder alle Menschen bekommen nicht Unterstützung oder Leitung, trotzdem die schaffen alles. Zum Beispiel in meinem Fall, jetzt denke ich, wenn ich solche Leitung hätte, mein Leben würde verändert. Nein, aber das geht nicht. Man kann nicht so sagen. Zum Beispiel heute ist auch viele Chancen für mich, viele Möglichkeiten. Wir können nicht so Vorwürfe machen, wenn ich diese Chance oder Möglichkeiten in meinem Teenage hätte, dann kann ich erfolgreicher. Nein, das kann nicht so gesagt werden. Wenn wir die Geschichte oder über die Prominenten lesen, finden wir, dass sie waren nicht in Teenage und sie werden populär oder reich oder alle gute Sachen erreichen, wenn sie vielleicht um 50 Jahre alt wären. So können wir nicht sagen, Teenage natürlich ist eine Wendepunkt, kann man sagen, wenn die Leitung oder die alle positive Sachen passieren nicht, das ist doch nicht problematisch. Wir sollten unsere Hoffnung nicht aufgeben. Man soll mit Hoffnung und mit Positivität alles kann in das Leben schaffen. Ja, das ist alles. Alles klar. Und diese Teenager, sie finden auch in meisten Fällen die Eltern altmodisch. Sie denken, dass die Eltern denken anders und ich bin jung, ich bin motiviert, die Welt, die Gesellschaft zu ändern. Aber die Eltern kommen inzwischen. Die Teenager haben dann Nase voll in vielen Fällen und sie wollen auch nicht zusammen mit den Eltern weiterleben. Sie denken, dass die Eltern stören mich. Wenn ich Geld brauche, geben sie einfach nicht. Und dann, sie sind auch in der Lage, dass sie das Haus verlassen können. Früher konnten sie nicht, weil die Teenager bedeutet, sie sind jetzt auch genug kräftig, sie können auch etwas Geld verdienen. Dann denken sie, jetzt muss ich nicht Eltern gehorchen. Jetzt muss ich nicht alles folgen, was mein Vater sagt. Jetzt kann ich kann das Haus verlassen und sie werden Rebellion. Und sie denken, dass alles in dem Haus gemacht wird, ist also nicht für mich. Ich bin anders. Ich bin intelligenter als die Familie. Ich bin moderner als die Familienmitglieder. Und diese Weise, also sie empfinden anders. Sie haben unterschiedliche Prioritäten. Und das ist mir neu, dass jemand hat gesagt, dass sie, also 60% ist zu viel. Also vielleicht 30, 20 oder 5%. Drogen, ich bin anderer Meinung, aber vielleicht bin ich nicht richtig informiert. Das könnte auch sagen. Ja, nächste Person bitte. Ja, Kunal. Und dann Nishtha. Ja, das ist auch die Wahrheit, was Sie schon erwähnt haben, dass viele junge Leute wollen nicht bei ihren Eltern wohnen, aber die Statistiken auch zeigen uns, dass wegen der kaum Diskussion vielleicht diese Probleme entstanden, wenn wir zusammen mit den Jungen sprechen, was sie eigentlich wollen, was sie eigentlich im Leben erreichen wollen, dann vielleicht die Probleme oder die Zahl der jungen Menschen, die Haus verlassen wollen, vielleicht so können wir das zunehmen. Und wenn eigentlich ich denke, dass die junge
die Teenager, die verlangen viel Geld oder andere Sachen, die sollten auch diese Weise denken, was wäre passiert, wenn unsere Eltern auch verlangen viel Percentage in oder Noten in Exam. Dann können sie doch das Geld oder andere Sachen verlangen. Ja, sie denken, die Teenager denken, dass andere Menschen verstehen mich nicht. Also was für Gefühle ich habe. Meine Energie, meine Gedanken ist anders, aber die anderen verstehen mich nicht. Ja, Nishtha wollte ja was sagen. Ja, Nishtha, bitte. Sehr energisch, scharf, aufgeregt, begeistert sind die Beauties, die wir benutzen, wenn wir über ein Teenager-Session. Nach meiner Meinung ist Teenager-Alter ein wichtiger und interessanter Teil des Lebens. Man lernt verschiedene Dinge und auch macht viele Fehler in diesem Alter. Die Entscheidungen, die wir in diesem Alter nehmen, entscheiden meistens, ob wir erfolgreich in unserem Leben oder nicht werden. Heutzutage ist Gruppenzwang, auch heißt als Gruppendruck, ist ein großes Problem bei der Teenager. Wegen des Gruppenzwangs machen viele Teenager falsche Dinge, die ihren Leben schlecht beeinflussen. Zum Beispiel Alkohol, Drogen und so weiter. Meine Empfehlung ist, dass man in der Falle von Gruppenzwang fehlt. Dass man in der Falle von Gruppenzwang soll nicht fehlt. Man soll selbst entscheiden, was gut und schlecht für ihn ist. Es wäre besser, wenn die Eltern den Teenager die Wichtigkeit der Werte und Moral lehren. In diesem Alter ist es sehr notwendig, unsere Karriere zu fokussieren. Zwar ist es okay und auch wichtig, Teenage zu genießen, aber soll man richtig kennen, Unterschied zwischen richtig und wrong, richtig und falsch und auch Prioritäten setzen. Das ist meine Meinung. Alles klar. Also du hast gesagt, diese Zeitungen und Medien und Gruppenzwang, sie sind auch schuld daran. Also die Teenager, sie denken einfach, warum meine Kollegen in der Schule bessere Kleidungen tragen. Warum also Schuhe oder sie essen, sie machen gern und oft Urlaub, sie trinken, sie dürfen Alkohol trinken oder Zigaretten rauchen. Warum nicht ich? Was ist was habe ich dann? Warum kann ich das alles nicht? Sie vergleichen natürlich und dann sie denken, dass vielleicht meine Eltern sind schuld daran oder was ist mein Schuld? Ja, so denken sie auch. Okay, nächste Person bitte. Hat jemand etwas Besonderes gemacht und anderes? Natürlich, wenn Sie so begeistert sind, ohne Geld wollen Sie die Welt ändern, ohne Kräfte, Mächte wollen Sie alles machen und das klappt nicht, natürlich. Und die Menschen sagen, ist verrückt, ist gewaltig, versteht die Eltern nicht. Sollte das verstehen. Wir selbst haben vielleicht damals nicht verstanden, falsch verstanden. Aber jetzt erwarten wir auch von anderen. Das sollte ja anders verhalten werden. Okay, wer ist jetzt dran? Erinnern Sie etwas, dass Sie als Teenager etwas machen wollten und die Eltern oder die Gesellschaft nicht dafür war? Ja, ich möchte meine persönliche Erfahrung erwähnen. Bitte. Und ja, als ich 16 Jahre alt war, also ich spielte Fußball. Ich war ein sehr guter Fußballspieler, aber mein Vater und meine Eltern besonders erlaubt mir nicht. So,
ich habe ein Problem und sie erlauben mir gar nicht, so deswegen ich habe meinen Fußball verlassen. Und auch meine Großeltern, Großvater, ja, sie wohnt in Allur, so sie war in Rajasthan Regierung ausgewählt. So, ja, das möchte ich sagen. Alles klar. Und ich nicht. Und dann sind die Eltern schuld daran. Ja, natürlich. Kann ich ja verstehen. Ja. Ja. Okay? Also, man denkt, dass ich muss alles entscheiden können. Warum sind die anderen Menschen inzwischen? Warum verstehen sie nicht? Natürlich, du hattest vielleicht recht, aber die Eltern auch. Ja, Ritik, bitte. Ja, Ritik, bitte schon. Hallo, ich bin. Ja, vielen lieben Dank. Ja, kann ich, willst du etwas sagen? Ja, ich habe schon gesagt, ja. Ich bin fertig. Okay, ja, vielen lieben Dank. Ja, So, ja, so, wie die alle Leute schon gesagt haben, das Thema ist wirklich wertvoll und interessant auch. So, ich denke, die Richtung ist wichtiger als die Geschwindigkeit. Ja oder nein? Ja. So, wie ich erlebt habe, als ich Teenager war, dachte ich immer anders. Wie Sie schon gesagt haben, meine Eltern hatten die andere Meinung und ich wollte ganz anders machen. So, das ist unbedingt recht. Es gibt keine Zweifel. So, ich habe auch viele Fehler gemacht, wie ich sehe und wie ich auch erlebe. So, aber erinnern Sie sich daran, wenn Sie über Ihre Kindheit sprechen, was erinnern Sie? Natürlich, Sie erinnern nicht, oh, ich ging zur Schule jeden Tag und ich studierte gute Weise und ich hatte so viele Freunde. So, wir erinnern nicht daran. Eigentlich irgendwann wir mit unseren Freunden treffen oder mit unseren Freunden sprechen, diskutieren wir immer etwas falsch gemacht, beispielsweise स्कूल बंक करना और स्कूल में शरारतें करना, so das ist auch ein Teil von Leben. Man kann nicht so sagen, oh nein, eigentlich es war Harischchandra und ich habe alles recht gemacht und zuerst wir müssen dieses Thema rechtweise verstehen, dass die Teenager haben auch ein Gefühl und das ist die beste Zeit des Lebens. Und das ist die beste Abteilung des Lebens, wenn wir die meistens Gedanken haben oder wir sammeln die ganz andere Erfahrung auch. So, jeder Mensch braucht die Glücklichkeit und Zufriedenheit.
so diese beide sind sehr wichtig für die, nicht nur die Kinder, sondern auch die Erwachsene und die ältere Leute auch. So, ich denke, eigentlich Teenager ist die beste Zeit und wie die alle Menschen gesagt haben, eigentlich die Zeitdruck oder Stress oder so viele andere Dinge und viele Menschen haben auch gesagt, die die junge Leute wollen neue Erfahrungen sammeln, beispielsweise Alkohol trinken oder Zigarette rauchen. So, eigentlich wir müssen darauf achten und wir müssen daran denken. So, eigentlich wir müssen unsere Kindern beibringen, was sie sollten tun und was sollte verboten werden. So, Alkohol trinken oder im Nacht Handy benutzen oder Zigarette rauchen. Wir könnten nichts beibringen. Wenn sie Zigarette rauchen, dann ihre Kinder auch lernen. Sie folgen auch ihre. So, viele Eltern, viele Eltern fragen nicht und die Frage lautet an unsere Kinder nicht studieren. Sie Genau. sagten noch viel und viel mal, aber sie hören nichts. So, ich empfehle immer, bitte studieren Sie. Wenn Sie studieren, dann Ihre Kinder auch normalerweise und natürlich studieren. Wenn Sie jeden Tag zum Tempel gehen, dann Ihre Kinder auch Sie gehen auch zum Tempel. Wenn Sie irgendwas Sie machen die ihre Kinder auch. So, das ist nicht meine Meinung. Das ist die Tatsache. Und ich glaube, wir sollten auch die Tatsache folgen. So, das ist die Tatsache. Ich denke, viele Menschen von uns benutzen die Handy 4 Stunden oder 5 Stunden oder 3 Stunden. Das kann egal sein. Aber wir sollten, meine Kinder sollten nicht Handy benutzen. Das ist nicht so gut für ihre Kindheit, ihre Gesundheit oder Kindheit oder ihre Gehirn. So, das macht nichts Sinn. Das ist auch ein Punkt. Und eine gute Freundschaft zu schließen ist sehr wichtig. Bitte achten Sie darauf, dass Ihre Kinder, Ihr Teenager, besonders Teenager, Ihre Kinder sollten eine gute Freundschaft schließen. Dann können Sie Ihr Leben gute Weise führen. Vielen lieben Dank für die schöne Gelegenheit. Bitte schon. Ja, das ist richtig, dass wir müssen die Kinder verstehen. Das Problem liegt bei uns oder in unseren Familien, dass eigentlich in Deutschland, wenn wir im Vergleich zu unserem Land das denken, da wohnen die Teenager in vielen Fällen nicht bei Eltern. Sie denken vielleicht diese also kleine Kinder kleine Probleme und große Kinder machen große Probleme. Und dann verlassen die Kinder auch, also Erwachsene meine ich. Die Teenager verlassen das Haus und dann wird vielleicht die Lösung so. Die Lösung finden sie diese Weise, dass die Erwachsenen verlassen das Haus. Weil diese Erwachsene, sie ganz, wie du gesagt hast, also sie sind beschäftigt mit Handys, sie haben ihre Probleme
wenn sie weiter studieren, dann müssen die Eltern bezahlen und die Kinder sind auch nicht, diese Erwachsene, junge Erwachsene kann man sagen. Sie haben keinen Job, sie studieren und sie rauchen, Alkoholkonsum und alles. Also das heißt, die alles wollen sie machen, aber sie sind nicht nur gehorsam. Also das geht nicht. Wenn sie in dieser Familie wohnen, sagt der Vater, meine Kinder müssen alles zuhören und demgemäß verhalten. Es gibt ja auch Spielregeln, sagen die Eltern. Diese Spielregel muss man halten, ansonsten geht nicht. Und da wird dann das Problem größer. Und diese junge Erwachsene verlassen das Haus. Und diese Weise finden beide Lösung. Das ist eine Lösung oder nicht, weiß ich nicht. Aber so wird das gern und oft gemacht. Das haben wir gesehen. Okay, gut. Ja, noch jemand? Jiten? Hallo. Ja, Jiten, bitte. Ja. Guten Morgen zusammen. Wir befassen wir mit einem sehr interessanten Thema, Teenage. Und ja, wir können einfach sagen, dass Teenager ist ein Ende der Kindheit und ein Anfang der Erwachsenen. So diese Teenager das ist ein sehr Problem, weil hier gibt eine Identity Krise, sehr große Identity Krise, weil ob sie halt Krise für Teenager, aber auch mit Eltern und anderen auch, Und auch, das ist des Lebens im Vergleich zu Kinderheit, Erwachsenen oder Alter. Und in so eine kurze Phase, wir haben so viele Änderungen ich finde stark, dass etwas besser zu verhalten ist sehr gut. Deshalb eine gute Richtung ist sehr wichtig. Und deshalb im Vergleich zu unserem Land, im Außerland, wir haben Regelung, wir haben bei uns, ich glaube, dass diese sind einsam und dann sie solche Entscheidungen treffen, das ist nicht nur gut für selbst, aber für Gesellschaft auch. So eine gute Richtung ist sehr wichtig und Alles klar. Also bei uns ist die ganze Familie hat eine Identität. Wenn jemand Fehler macht und dann die Familie denkt, dass das ist gegen die Familie Erbe. Die Schulden, die Probleme gehören zur Familie. Also deshalb muss die Familie auch diese junge Erwachsene kontrollieren. Sie wollen keinen schlechten Namen haben. Das ist auch ein großes Problem. Okay, Shahid will was sagen vielleicht. Und dann Richard. Ich möchte sagen, in meiner Meinung, ich glaube, in der heutigen Zeit, dass die Teenager sollte überlegen, was sie für das Land tun können. Aber was wir können tun für unser Land Indien. Sie können zum Beispiel Technologie, Wissenschaft und Politik und in andere Field machen, so damit wir alle zusammen unser Land Indien eine Großland machen und in Zukunft unsere Generation in Frieden leben und
nun for our Gesellschaft. Und ja, das ist alles. Richtig, du hast recht. Die Familie auch denkt über die Zukunft. Zum Beispiel, wenn ein Kind, also junge Erwachsene, macht Fehler, dann gibt es auch andere Familienmitglieder, zum Beispiel Geschwister. Wenn er einen Fehler begeht, dann begehen vielleicht gerne die anderen auch. Deshalb muss man auch kontrollieren. Und vielleicht in anderen Ländern, es gibt keine Familie, also es gibt nur ein Kind oder das verlässt auch. Und dann müssen sie nicht so viel danach denken. Klar, du hast recht. Okay? Noch jemand? Kanishk ist da? Ja. Bitte. Ja, ich habe eine kleines Punkt, dass man muss nicht sich bereuen. Ja, über einen Fehler, auf einen Fehler oder irgendetwas. In dem Leben wir haben nur Möglichkeiten. Und alles diese Herausforderungen und Bereuen gelten als Möglichkeiten. So, wir müssen nicht bereuen und ja, wir fokussieren auf unsere großen Ziele. Und ja, früher Mohammed Shahid hat gesagt, dass wir müssen fokussieren auf wichtige Sachen, nicht auf unwichtige Sachen. Ja. Und Jugendliche, junge Erwachsene sind auch dann verwirrt. Sie wissen nicht, welchen Beruf sollten sie auswählen. Lehrer ist besser oder Soldat oder Ingenieur. Sie sind nicht in der Lage. Und das stört auch. Also sie sind Neues zu der Praktikalwelt. Ja. Sie sind verwirrend, sie sind unfokussiert und ja, und so weiter. Ja. Und deshalb denken sie, dass die Zeit wird vergeudet und also führe das Leben ohne Ziel. Das stört auch. Ich weiß nicht, was also aus meinem Leben gemacht wird. Und wann erreiche ich mein Ziel? Wann verdiene ich endlich das Geld? Wann mache ich, was ich will? Ich bin jetzt schon 20, 22, 25. Wann wird das alles? Okay? Aber Teenager bedeutet 13 bis 19. Ja. Also für ein Ziel zu erreichen, man muss sich fokussieren, konkretes fokussieren. Und man muss halt Entschlossenheit. Ja. Genau, natürlich. Okay. Wer ist jetzt noch da? Ritik? Ja, ich möchte ein paar Punkte erwähnen. Ja, so jetzt wir diskutieren über Ziel. So ich denke, Ziel besonders im Teenage, ich denke, es macht keinen Sinn, weil wenn wir, beispielsweise Herr Sani, ja, zuerst Sie wollten auch ein Journalist werden, Sie wollten auch ein Journalist oder Lehrer werden. Dann haben Sie ein Lehrer geworden. Oder ich wollte ein Cricket-Spieler werden. Und jetzt habe ich auch ein Lehrer geworden. So, im Teenage, das ist nicht die rechte Zeit für eine Entscheidung zu treffen. Eigentlich das ist die Zeit, wenn die Kinder die ganzen Welt observieren und sie sollten daraus lernen. Sie sollten konzentrieren, sie sollten genießen, sie sollten viel und viel lernen. Eigentlich ich meine nicht, sie sollten viel Information merken oder Information im Gedanken bekommen. Nein, nur sie sollten observieren. Das ist der richtige Weg. Und dann sie könnten alles machen. Eigentlich was passiert ist,
Und was ist die Meinungen der Menschen? Im Teenager, sie sollten alles machen. Sie sollten alles lernen. Und sie sollten रटना wie sagt man auf Deutsch? So सब लोग चाहते हैं घर के कि बच्चे रटें, बच्चे कुछ बन जाए। नहीं, आप उनको एंजॉय करने दीजिए ओनली। Und wenn die Kinder ihr Leben genießen und sie observieren die ganzen Welt, sie sollten, es gibt einen Baum und wie funktioniert es? Oder es gibt Wasser. Aber warum? Wie funktioniert es? Was ist das? Wer bin ich? Was ist das zielorientiert? Zielorientiert Leben macht keinen Sinn. So, wir sollten auch darauf achten. Das Leben ist nicht wie ein Maschine oder Gerät. Wir sollten Ständig lernen. Und wenn Sie ständig lernen, dann finden Sie neuen Weg auch, glücklich zu sein. Oder zufrieden zu sein. Beispielsweise nach einiger Zeit werden Sie ein Baum geworden. Ein Baum werden. Oder ich werde anders werden. So, das ist Unjust. Oder das macht keinen Sinn. Das Leben sollte zielreich werden. So, was sollten die Teenager tun? Irgendwas sie machen, sollten sie gute Weise machen. Wenn sie spielen, sie sollten gute Weise spielen. तो कुछ करने के लिए ना करेंगे, बस ऐसे ही कह दिया कि you have to do it. Nein. Sie sollten sehr gute Weise lernen und auf Deutsch wir sagen auswendig lernen. Alles klar. Sie sollten auswendig lernen. Aha. Hallo? Ich meine so. Okay. Ja, aber ich bin mit Ritik nicht einverstanden. Ich glaube, dass Teenager ist ja eine Phase der Life, dass wir müssen richtige Entscheidungen treffen. Weil dann zum Beispiel für einen Sportler werden, dann Spielen machen wir erwachsen. Das ist etwas, ich müssen in Teenager versuchen etwas zu werden. Und immer erwachsen, wir haben viele Verantwortung auch. Die Belastung ist auch da. Dann wir können etwas einfach machen. Und Teenager ist eine Phase, dass wir können besser etwas machen. Und was Entscheidungen wir treffen, sich weiterleben auswirken. Nein. Ja, Jiten, hast du eine Play, wer heißt Chandragupta Maurya? Hast du es gesehen? Ja oder nein? Chandragupta Maurya. Okay. So, wenn Sie es wenn Sie es sehen, dann finden Sie, चाणक्य ने उनको पहले उन्होंने शस्त्र विद्या नहीं दी, शास्त्र विद्या नहीं दी। उन्होंने सबसे पहले उनको पेड़ से जो पत्ते गिर रहे थे उनको संभालना सिखाया साल भर। क्योंकि उन्हें पता था वो उनके लिए चंद्रगुप्त मौर्य को एक पेड़ की ढाल पे सुलाते थे और नीचे कांटे बिछे रहते थे और वो गिरते थे और फिर उठते थे रात को। क्यों? क्योंकि वो समय शास्त्र और शस्त्र सीखने का नहीं था। वो समय था जिस प्रकार से तलवार, यदि कोई पेड़ काटना हो तो तलवार को आप कहते हैं ना, एक कहावत भी है कि आप तलवार की धार बढ़ाने पे काम करो। So im Teenage ist auch so. Wenn Sie
eigene Leben sehr gute Weise führen, dann sollten sie auch ihre Leben so in diesem Weg lernen. Ja, also तलवार की धार तेज करना. So Teenage ist so. Aber die junge Erwachsenen, die haben nicht Geduld. Sie verstehen das nicht eigentlich. Das wissen wir erst, wenn wir also groß werden, wenn wir noch erwachsen sind, dann verstehen wir das alles. Aber Teenager haben keine Geduld. Zeit wollen sie auch nicht verlieren. Sie brauchen alles an einem Tag. Das ist auch ein Problem. Das verstehen wir nur später. Ja, Herr Seni, haben Sie eine Krankheit, es heißt Akresia. Nein, ich habe Kennen nicht. Sie? Nein, ich verstehe davon nicht. So, Akresia ist auch eine Krankheit. Und wenn jeder Mann diese Krankheit hat, dann konnte nichts lernen. और दुनिया में समस्या ये है, auf Deutsch bitte eigentlich. Wir versuchen auf Deutsch hier. Ansonsten die anderen verlieren, ja, das Ziel. Ja, so in diesem Welt mehr als 90% Leute, die haben Akresia. Und deswegen wollen sie nichts lernen. Ich spreche nicht über die Teenager, sondern auch spreche ich über die erwachsene Leute auch. Was brauchen, also ich würde dann auch fragen, wovor haben Teenager Angst? Wir können dann über ihre Ängste, über ihre Träume sprechen. Eigentlich, was wollen sie werden? Was brauchen sie? Wovor haben sie Angst? Was wollen sie im Leben erreichen? Zum Beispiel wir hier. Dann können wir vielleicht das verstehen, wo das Problem liegt. Was sind die Probleme? Die Problem, das ist nicht die Hauptproblem. Die Kinder machen nichts. Die Hauptproblem, die größte Problem ist das, wir haben viele Erwartungen von unseren Kindern. So, wir wollten, dass mein Kind ein Arzt sollte werden oder ein Ingenieur oder ein Lehrer und so weiter. Und das ist die größte Problem. Sie wollten nicht machen, dass mein Kind ist unique, so einzig, vermutlich unique. Ja, großartig. Ja. Großartig, ja, Entschuldigung. So mein Kind ist großartig und kann alles machen, irgendwas will. So, wir sollten so diese Weise denken und dann wir sollten unsere Kindern beibringen. Es gibt so viele Leute, sie benutzen Handy sehr gute Weise oder ich meine 8 oder 9 Stunden pro Tag. Und gestern habe ich ein Interview gesehen, Oyo. ist Chef von Oyo. Oyo ist größte Hotelfirma. Oyo, sie haben auch Oyo. So die Chef von Oyo ist nur 25 Jahre alt und ist College Dropout und hat mehr als 10 Billion Turnover, wie sagt man auf Deutsch? Ja, so hat so gute Firma gegründet und ist College Dropout. So warum
aber so ich meine so diese Weise, die Kinder, die Teenager besonders, die Teenager sollten nur lernen und sie sollten auswendig lernen und sie sollten ihre Leben genießen und sie sollten so viele Erfahrungen sammeln. Beispielsweise als ich im 10. Klassen war, habe ich mehr als im Center, in der Unterricht, 10. Klasse, habe ich mehr als 100 neue Personen getroffen. 1000 neue Personen kennengelernt damals. Okay, das aber warum? Also ich habe ja Ihre Punkte auch zugehört. Wir sollten nicht viel von diesen jungen Erwachsenen erwarten. Und sie sollten in der gleichen Haus dann weiter leben. Vielleicht wäre eine Lösung, wenn wir diese jungen Erwachsenen also sagen, dass es wäre besser, sie wohnen allein. Wenn sie in diesem Haus wollen, okay, in diesem Haus weiter alles genießen wollen, dann müssen sie auch also die Erwartungen von Eltern erfüllen. Es geht nicht, dass die Eltern erwarten nichts und die junge Erwachsene, sie erwarten alles. Das geht nicht. Diese junge Erwachsene brauchen Frühstück am Bett. Sie brauchen also monatlich Taschengeld. Sie brauchen gute Kleidungen. Sie brauchen alles und dagegen machen sie nichts. Das geht nicht. Dann vielleicht deshalb haben die Deutschen oder andere Ausländer diese Lösung gefunden, dass wenn sie erwachsen sind, dann sollten sie das Haus verlassen und dann machen sie, was sie machen wollen. Uns ist dann egal. Aber wenn sie hier in diesem Haus wohnen, dann müssen sie auch die Erwartungen von Eltern ein bisschen erfüllen. Ansonsten, das geht nicht. So einfach das Leben ist nicht. Wenn sie erwarten, dann müssen sie auch also gegen Erwartungen ausfüllen. Das ist komplett Package. Was meinen Sie? Erwartung, was bedeutet? Ich meine, Sie sollten Geld verdienen oder Sie sollten was tun? Was meinen Sie von Erwartung, Herr Sani? Erwartungen bedeutet also die Eltern wollen, dass sie zum Beispiel, zum Beispiel mein Vater mag das nicht, dass das Kind Bier trinkt oder raucht. Okay, das ist nur ein Beispiel. Und wenn ich sage, Papa, Sie sind altmodisch, ich bin jung, Erwachsene, also Sie sollten nicht Sie sollten nicht stören. Und das geht nicht. Ich muss das alles folgen, was mein Vater sagt. Wenn ich meine Freiheit genießen will, dann geht vielleicht in dieser Familie nicht. Sie haben sehr gute Punkte erwähnt. Eigentlich im Teenage, sie verstehen nichts über Zufriedenheit oder Friedenheit. So, es gibt nur eine Lösung. Das kann am besten sein. Die Kinder, bitte achten Sie darauf, dass ihre Kinder eine gute Freundschaft schließen sollten. Das ist nur die Wahrheit. Wenn Sie unsere Kinder zur Schule gehen, dann wer ist dein bester Freund oder deine beste Freundin? Bitte achten Sie darauf. Das ist nur die Lösung. Wenn Ihre Kinder eine gute Freundschaft schließen, es kann nicht sein, das ist 100% recht. 100% recht. Ja. Alles klar. Da habe ich ja einverstanden. Ja. Genau. Ja, ich möchte etwas hinzufügen. Ja. Bitte. Ja, warum Teenager haben so viel Stress? Schmerz, sie hatten Schmerzen von der Vergangenheit und Stress auf der Zukunft. Weil
sie leben nicht in momentan. Und deswegen sie haben so viel Stress. Und Erwartungen sollen Realität. Ja, Erwartungen ist sehr schlecht. Sie sollen Realität. Und also Eltern spielen eine wichtige Rolle in jeder Erwachsene oder jeder Teenager Leben. Ja, sie sollen eigenen Kinder verstehen und Problem verstehen. Sie können nicht eigenen Kinder vermeiden. Ja. Und das ist auch ja sehr komisch und harte Realität. Zum Beispiel, Ja. ich will gute Freundschaft schließen, aber mit wem dann? Wir treffen normalerweise die Menschen, die also in der Nachbarschaft wohnen oder in der Schule. Wir haben manchmal nicht viele Optionen. Vielleicht gute Freundschaft bedeutet, dass was wir bekommen, wir sollten richtig auswählen. Wenn wir 5 Optionen haben, dann versuchen wir beste Option. Aber Teenager sind auch leider nicht in der Lage. Sie wissen nicht, also was gut, was schlecht. Aber trotzdem, wir alle versuchen auch. Ja, da haben Sie es. Also unsere Umgebung, eine Kinder oder ja, unsere Umgebung hängt von unserer Gewohnheit ab. Wie denken wir über sich. Es hängt von das und Gewohnheit mag die Zukunft also. Natürlich, wir sind ja die Menschen aus unseren Gewohnheiten. Da hast du recht. Ja. Und also für genießen zu sein, für fröhlich zu sein, hängt von Person zu Person ab. Vielleicht ein Mann genießt sich durch seine Drogen zu tragen und andere Mann genießt sich harte Arbeit zu machen oder Anstrengungen zu machen. So es hängt von Person zu Person ab. Aber richtige Route zu finden ist sehr wichtig in Teenager. Richtige Route. Man ist 21 oder 22 und hat eine richtige Route gefunden hast. So das wäre besser. Okay, Ja. dann wäre vielleicht das auch eine Lösung, dass die Kinder und Eltern miteinander Zeit verbringen. Wenn Warum? die Eltern Zeit mit Kindern verbringen, dann wird die gute Freundschaft geschlossen. Ja, dann vielleicht sie verstehen auch einander. Dann verstehen sie auch die Erwartungen und die Wünsche voneinander. Und dann können dem gemäß vielleicht helfen. Wenn sie zusammen als Freund verhalten, das wäre vielleicht gute Lösung, meiner Meinung nach. Ja, ich bin da ja damit total verstanden. Sehr gut, toll, das war toll. Ja, Rajan, willst du was sagen? Okay, Rajan ist schon weg wieder. Shubham, denkst du, Teenager ist ein Problem, eine problematische Zeit oder eine Chance? Hallo, guten Morgen alle. Ich denke, es ist eine schönste Zeit in der Leben von Kinder oder Kinder. Ich denke, dass in dieser Zeit die Kinder oder Teenager nachkamen zu ihrem Vater oder ihrer Mutter oder ihrer lieber Schauspielerin und sie nachkamen und sie machen das gleich, was sie schon gesehen haben, was gehört haben. Und das ist ganz normal. Und es ist Zeit, dass es gibt Hormonwachstum und Körperwachstum passiert in dieser Zeit, wenn Kind 13 Jahre bis 19 Jahre alt ist. In dieser Zeit Hormonwachstum gibt es Hormonwachstum und es ist ganz normal und sie sind noch Kinder. Nach dem 18 Jahren sie werden
Jung oder Erwachsenen, es ist falsch. Sie sind noch Kind, nach 21 Jahren, sie werden erwachsen und dann sie müssen Wahlrecht bekommen, ich denke. Nach 18 Jahren, es ist falsch, ich denke, nach 18 Jahren sie bekommen Wahlrecht und sie bekommen Führerschein. Das, ich denke, es ist falsche Idee. Sie sollen nach den 21 Jahren das bekommen und in dieser Zeit die Kinder genießen die Kinder oder Junge genießen diese Zeit und sie observieren das Welt und sie benutzen ihre eigene Sprache, das heißt Jugendsprache oder Teenagersprache. Sie sprechen etwas geil, sich von den anderen zu unterscheiden und unsere eigene Identität zu entwickeln. Sie benutzen etwas andere Sprache und das ist auch normal in dieser Zeit. Sie wollen nur das machen, was in Gesellschaft verboten ist. Aber ihre Intention ist nicht anders. Ihre Intention ist nur, die etwas Neues machen und immer in der Zeit zu bleiben. Das ist ihre Zeit. In dieser Zeit sie rauchen und Alkohol trinken oder schmecken, erst einmal Alkohol schmecken. Das ist auch, ich denke, ganz normal. Rauchen, Zigarette ist falsch, aber mein Wunsch war nicht falsch. Es war normal in dieser Zeit. Wir leben nicht im Paradies, wir leben in Hell momentan. Und alles klar. Okay, das heißt, Teenager ist ja sehr wichtige Zeit im Leben, aber wir sollten Teenager verstehen. Wenn sie also in dieser Zeit, in Teenagerzeit, findet keine Freunde in Zukunft. Das wollte ich nur sagen. Aha, okay. Wir sollten also die Teenager auch nicht falsch verstehen. Sie haben viele Probleme schon und wir sollten vielleicht helfen, Lösungen zu finden, wenn wir das können. Ja, vielen lieben Dank, Freunde. Die Zeit ist schon um.